Hallo, seid gegrüßt. Wie ihr im Titel schon entnehmen könnt, geht es heute um das Stream Deck und beziehungsweise um die Display-Reparatur. Und warum das Ganze? In dem letzten Video habe ich ja das Stream Deck in Verbindung mit Linux CNC gezeigt und das erste Stream Deck, was ich mir dazu geholt habe, habe ich über eBay geordert und wie soll es sein, das Display hat einen kleinen Schaden und hatte so Artefakte drauf. Ich zeige euch das mal. Also im Endeffekt, das ist das Stream Deck, was ich bei eBay geordert habe. Das kam auch relativ schnell an. Der Verkäufer hat das wirklich schnell verschickt. Aber nach dem ersten Anstecken habe ich hier halt gesehen, dass dort gewisse Artefakte auf dem Display sind. Das ist wie so ein kleines Kräuseln. Hier mal äh, das Ganze nochmal ein bisschen besser dargestellt. Also seht ihr hier oben die Tasten. Also wie so ein Flimmern auf dem Display und immer mal unterschiedlich. Und anfangs dachte ich, okay, das kann ich fixen, indem ich Kondensatoren austausche oder eine schlechte Verbindung von irgendwelchen Leitungen. Aber weit gefehlt. Ich habe das Teil zerlegt, gereinigt, alles überprüft. Ich habe es nicht geschafft, diese Störung wegzubekommen. Es muss also wirklich auf dem Display sein. Dann habe ich angefangen zu recherchieren im Internet und bin wirklich auf viele Beiträge gestoßen, die dann auf einen Displayschaden zurückschließen lassen. Und dann habe ich mich auf die Suche gemacht und habe im Internet bei AliExpress hier im Endeffekt Displays gefunden, die sich dafür wohl eignen. Ich habe einfach mal eins geordert, so um die 30 Euro und habe das ausgetauscht und man sieht hier schon, das linke ist jetzt sozusagen das mit dem Austauschdisplay und es hat so einen gefühlten leichten Helligkeitsunterschied. Also die Farben, wie es jetzt hier auf dem Foto zu sehen ist, sind schon relativ identisch, aber einen Helligkeitsunterschied hat es schon deutlich. Hier nochmal ein bisschen besser zu sehen. Links das Austauschdisplay, rechts das Originale. Also wir sehen, dass das Display zeigt nicht mehr diese Fehler an und Farben sind auch okay. Wie gesagt, maximal so ein bisschen so Helligkeitsunterschied. Das mal so im Schnelldurchlauf. Also mein Stream Deck habe ich wieder repariert mit um die 30 Euro. Und wie ich das Display getauscht habe, zeige ich euch im Nachgang. Für alle, die das nicht interessiert, die können jetzt hier abschalten. Und ja, für alle, die den Austausch noch sehen wollen, die bleiben einfach dran. An der Stelle sage ich schon mal Tschüss. Danke fürs Einschalten. Danke auch an alle Patreons, die mich so zahlreich unterstützen. Und dann sage ich Tschüss, bis zum nächsten Video.